Diesem strahlenden Lächeln kann auch der englische Regen nichts anhaben. Herzogin Kate besucht gemeinsam mit Ehemann William die Küstenstadt Blackpool und bezaubert bereits bei ihrer Ankunft. In einem schicken Mantel in Oliv steigt die 37-Jährige aus dem Wagen. Dazu kombiniert sie schwarze Handschuhe, einen dicken Wollschal und stylische Wildlederstiefel. In ihren Händen hält sie zudem eine grüne Henkeltasche, die uns ganz schön bekannt vorkommt. Die Tasche haben wir bereits Ende Januar an der Hand der hübschen Herzogin baumeln sehen. Auch für die Eröffnung eines Museums in Dundee wählt Kate das edle Stück. Den wartenden Fans in Blackpool schenkt Kate wie immer ein strahlendes Lächeln, doch dann verschwindet sie auch schon wieder ins Trockene. Dabei können wir einen Blick unter den Mantel und auf das Kleid der hübschen Brünetten werfen. Dort verbirgt sich ein zartes Seidenkleid von Michael Kors. Das knielange Dress mit hohem Kragen und transparenten Ärmeln steht der Herzogin unglaublich gut und unterstreicht ihren rosigen Teint. Das ausgefallene Pfauenmuster verleiht dem Look das gewisse Etwas. Mut zur Farbe beweist die Ehefrau von Prinz William zu Genüge, doch solch ein auffälliges Muster haben wir schon länger nicht mehr an Kates Traumkörper gesehen. Schade eigentlich, doch so freuen wir uns über diesen seltenen Anblick umso mehr.